Hallo Leute und willkommen auf meinem Kanal The Big Things. Heute zeige ich euch, wie ihr eine Schornsteinverlängerung aufbauen könnt und wann es überhaupt Sinn macht, eine zu installieren. Viel Spaß bei dem Video. Als erstes erkläre ich euch mal den Kamineffekt oder Schornsteineffekt anhand von einem normalen Holzofen, den viele zu Hause im Wohnzimmer stehen haben. Also was ist der Kamineffekt oder Schornsteineffekt? Im Prinzip entsteht der Kamineffekt oder Schornsteineffekt dadurch, dass die vom Feuer erwärmte Luft im Kamin oder Schornstein nach oben zieht. Dadurch entsteht ein Unterdruck im Kamin, der neue frische Luft entweder aus der Raumluft oder aus einem externen Frischluftanschluss im Kamin quasi die Luft nachsaugt. Dadurch erhält sich das Feuer selbst am Leben. Das ist nur ganz grob erklärt, das ist eine ganz komplizierte Sache mit dem Schornsteineffekt. Deswegen solltet ihr, wenn ihr vorhabt, eine Schornsteinerhöhung zu installieren, immer euren Schornsteinfeger fragen, weil man kann da echt viel verkehrt machen. Also eine Schornsteinverlängerung baut man zum Beispiel ein, wenn der Kamin nicht mehr genug zieht. Weil je höher der Schornstein ist, umso mehr zieht der Kamin. Aber wenn die Abgastemperatur an der obersten Stelle im Schornstein nicht mehr heiß genug ist, dass die Abgase nach oben ziehen, entsteht in dem Schornstein quasi ein Rückstau und der macht aus eurem Haus einen Räucherofen. Tja, wann macht es dann Sinn, eine Schornsteinverlängerung zu installieren? Zum ersten, wie schon erwähnt, wenn der Ofen nicht genug zieht, aber die Abgastemperatur an der obersten Stelle vom Schornstein noch heiß genug ist. Und wie in meinem Fall, ich habe nachträglich eine Ölheizung auf Gas umgerüstet und da ich einen zweizügigen Kamin habe, ist in dem einen Zug, wo nur die Ölheizung angeschlossen war, ein neues Abgasrohr für eine Gasbrennwerttherme eingezogen worden, die die Frischluft oben am Schornstein nach unten saugt. Und weil die beiden Ausgänge von dem Schornstein auf einer Höhe sind, würde dann quasi die Frischluft von der Gasbrennwerttherme, die Abgase von der Heizung wieder mit einziehen. Deswegen musste ich auf den anderen Schornsteinzug, also der, wo meine Holzöfen dran sind, eine Erhöhung machen, damit die Abgase über dem Einlass von der Gasbrennwerttherme sind. Tja, jetzt zum eigentlichen Produkt. Die Schornsteinverlängerung, die ich bestellt habe, kam in einem Pappkarton, der relativ groß war, ca. 800 x 800 x 1000, also 1 Meter mal 0,8 mal 0,8 Meter. Und die war eigentlich ganz gut verarbeitet. Also die Schweißnähte sehen sauber aus, ist aus Edelstahl, es sind Edelstahlschrauben dabei. Die Dübel, die hierbei gewesen sind, habe ich auch verwenden können, was nicht oft der Fall ist. Und eigentlich bin ich damit ganz zufrieden. Ich habe eine einwandige bestellt, weil bei mir die Abgastemperatur am obersten Ende von meinem Schornstein halt heiß genug ist, dass die Abgase nicht kondensieren und wieder zurück in den Schornstein laufen, weil sonst besteht halt die Gefahr von Versottung, dass der Schornstein versottet. Was das ist, erkläre ich euch noch in einem anderen Video, was aber jetzt hier keine Rolle spielt. Im Prinzip doch, weil ihr müsst darauf achten, aber ich habe euch ja gesagt, ihr müsst mit eurem Schornsteinfeger reden, bevor ihr eine Schornsteinverlängerung aufbaut. Das Einzige, was mir nicht gefallen hat bei meiner Schornsteinverlängerung, ist, dass eine Dichtung, also es ist keine Dichtung vorhanden, die oberhalb von dem Schornstein montiert wird, quasi der Abschluss zwischen Schornstein und Schornsteinerhöhung. Das habe ich jetzt mit hoch erhitzbarem Silikon gemacht, weil der ist erhitzbar bis 350 Grad Celsius und so heiß wird meine Schornsteinverlängerung oben an dem Kamin auch nicht. Tja, zum Aufbau und Montage. Meiner Meinung nach kann die Schornsteinverlängerung von jedem montiert werden, der keine zwei linken Hände hat, schwindelfrei ist und eine Schlagbohrmaschine halten kann. Wie das geht, zeige ich euch jetzt. Als erstes anzeichnen. Als nächstes bohren. Dübel rein. Hocherhitzbares Silikon auftragen, weil die Materialien sich durch Hitze und Kälte ausdehnen und zusammenziehen.
festschrauben. Das Rohr einstecken und mit der Schelle befestigen. Fertig. Peace. Welche Werkzeuge und Materialien ich verwendet habe ich unter dem Video in der Beschreibung verlinkt. Tja, das war's auch schon wieder von mir. Wenn euch mein Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen da, abonniert meinen Kanal, folgt mir auf Instagram oder besucht meine Website thebigthings.de. Wenn ihr mehr von meinen Erfahrungen wissen wollt, dann seht euch meine anderen Videos an. Macht's gut und seid fleißig.